Hallo, das zweite Einsteigervideo zu Procreate und Nomadsculpt. Hier geht es um Alphas. Okay, und was sind Alphas? Ich gehe mal hier in Procreate. Und zwar, wir brauchen Leinwände, und zwar quadratische Leinwand. Also keine rechteckige, nichts, nur quadratisch. Und mehr wie 2048 mal 2048 Pixel braucht man nicht. Weniger geht auch, bloß mehr bringt nichts. Im Moment jedenfalls. Entschuldigung. Also wir erstellen eine quadratische Leinwand. Und auf dieser quadratischen Leinwand brauchen wir von den Farben her nur Grautöne, also alles zwischen Weiß und Schwarz. Ups. Am einfachsten ist einmal das pure Schwarz auf weißem Hintergrund oder umgekehrt. In Nomadsculpt wird die weiße Farbe als aktiv, schwarz ist praktisch durchsichtig. Und das kann man aber invertieren, also das kann man umdrehen, wie man es braucht. Okay, wir machen ein praktisches Beispiel. Und zwar, ich bringe hier einen Text rein. Okay, Beispiel. Machen wir irgendwas Außergewöhnliches oder halt irgendwas, wo man die Formen sieht. Jack Armstrong. Okay, diesen. Fertig. Und am besten ist, wenn die ganze Sache hier mittig platziert ist. Und jetzt machen wir mal nochmal, machen wir es einfach. Machen wir es nur mit diesem Beispiel. Und wir können hier die verflüssigen Funktionen nur wegen, damit es ein wenig Spielerei hat. Okay, Textebene ist gerastert, fein. Dann kopieren wir diese Leinwand. So schaut so ein Text aus in Nomadsculpt. Ich kann das jetzt löschen. Und wir brauchen ein Objekt, wo wir jetzt dieses Bild draufbringen. Und am besten ist, man nutzt eine Box oder in dem Fall nämlich ein Plane. Und man sieht jetzt hier das ist die Top-Ansicht und das ist die Front-Ansicht. Und Procreate oder sowas nutzt immer die Frontansicht. Das heißt, wir müssen das Objekt drehen. Da ist an der linken Seite diese Snap-Funktion und 90 Grad. Und dann kann man hier diese Leinwand, diese Plane hier drehen. Und immer dieses Gitter anmachen, dieses Wire. Okay. Und jetzt ist es so, wir haben von der Auflösung her, brauchen wir für diese Bilder entgegen zu diesen UV-Maps viele Punkte. Das kann man hier über diese Divisions einstellen. Man sieht jetzt da oben in der Quartz 55.000, also da kann man ruhig 150.000 jetzt da mal nehmen und das Ganze validieren. Und jetzt brauchen wir ein Tool. Und zwar brauchen wir die Maske. Und für die Maske, die ist jetzt aktiv, und dann hat man am oberen rechten Rand hier Einstellungen für die Maske. Settings Mask. Und hier sind die Pinseleinstellungen dazu. Man sieht jetzt hier schon, da habe ich dieses Alpha drin, was ich gerade verwendet habe. Das lösche ich jetzt einmal.
Und wenn man auf das kleine Plus drückt, kann man auf die Fotogalerie zugreifen. Und jetzt ist natürlich die Frage, wir brauchen hier das Teilen, speichern das als JPEG. Und jetzt kann man mit diesem Teil wieder nach Nomadsculpt gehen und über die Fotos dieses Textbeispiel da reinladen. Nur mal um zu verstehen, warum die quadratischen Leinwände wichtig sind. Wenn man hier diesen Scaling-Slider hier bewegt, dann sieht man hier diese quadratische Leinwand und man sieht diesen roten Ring. Und nur das, was in diesem roten Ring drin ist, wird verwendet. Jetzt, wenn man eine rechteckige andere Form hat, wird es verzerrt, dann dieses Bild. Okay, und in den Alpha-Ding steht jetzt hier oben noch Invert Value. Also das heißt, ich kann dieses Bild umdrehen. Man sieht es hier in diesem kleinen Beispielbildchen, da ändert sich die Farbe. Das heißt, das Weiße ist nur aktiv im Moment und das ist das, was wir wollen. Dann muss man hier noch diese Einstellungen ändern. Man kann hier verschiedene Fall-Offs heißt es, verwenden. Und man braucht diesen flachen dafür. Und in diesen Stricheigenschaften verwendet man diesen Grab Dynamic Radius. Okay, das ist das, was man im Pinsel einstellen muss. Und auf der linken Seite ist ein Knopf, der heißt Symmetrie. Ich lasse den einmal ein. Dann passiert das. Die Symmetrie ist aktiv. 2-Finger-Tab, Undo, Symmetrie aus. Und jetzt kann man dieses Bild hier aufziehen auf der Fläche. Nun schön. Und ich zeige mal das als anderes Beispiel, was passiert. Ich lösche mal diese Plane und erstelle eine neue Plane. Und hier nehme ich viel weniger Punkte. Also ich mache mal diese Gitterstruktur geringer, validiere es und gehe jetzt hier auf diese Maske wieder. Und man sieht ja hier, ich habe dieses Beispielfoto da noch aktiv. Und wenn ich jetzt das hier aufziehe, erkennt man so gut wie gar nichts. Man kann diese Gitterstruktur jetzt erhöhen. Ich schalte die Symmetrie wieder aus. Und man sieht jetzt hier, jetzt wird es etwas schärfer. Wenn ich die Gitter weiter erhöhe, wird es noch schärfer. Und je mehr Punkte, desto schärfer wird die Schrift. Okay. Ich gehe wieder mal zurück zum Ursprung. Mache diese Plane. Erhöhe das da auf so 140.000 und bringe mir diese Plane in den Front View. Front. Und validiere das. Ich mache das mit der Maske nochmal neu, Symmetrie aus und bringe hier diesen Beispieltext rein. In diesen Maskeneinstellungen kann man hier ist ein Regler, Shell Thickness heißt der. Das bedeutet, da wird diese Kontur, Shell ist eigentlich die Muschel oder sowas, also diese, ja, die Haut, Außenhaut. Ich lasse das einmal auf 1 und dann weiter unten steht Extract. Da kann man jetzt drauf drücken.
Und man sieht jetzt hier, es ist relativ pixelig. Ich gehe mal nochmal einen Schritt zurück. Und dann gibt es hier noch einen Punkt, der heißt Border Smoothness. Das kann man jetzt ausprobieren, indem dass man hier diesen Regler hier etwas verschiebt und das eventuell etwas weicher gestaltet. So sieht es dann alles aus. Ich zoome mal das ein wenig rein, dass man dann den Unterschied ein wenig sieht. Nun gut. In dieser Szene brauchen wir diese Plane, brauchen wir nicht mehr. Und wir brauchen jetzt nur noch unseren Text. Ich klappe mal die Menüs zu. Und wenn man jetzt hier hinguckt, erkennt man, dass diese Linien hier durchgehend sind. Oben hat man einzelne Pixel und an der Seite durchgehende Linien. Das heißt, wir haben an der Seite keine Pixel. Das bedeutet, man muss jetzt dieses Objekt nochmal auflösen, also sozusagen in kleinere Punkte zerlegen. Und da gibt es hier diesen Punkt Voxel Remesh. Hier kann man auch diese Auflösung einstellen, da sieht man, wie viele Punkte das man kriegt. Und wenn man hier dann auf Remesh drückt, dann ändert sich diese ganze Sache und das ganze Netz kriegt hier an der Seite auch Punkte. Genau. Ich will jetzt nicht zu viel von diesen Sculpting-Sachen, das ist eine extra Sache, wo man sich damit beschäftigen muss. Man kann hier diesen Smooth Brush verwenden, um diese Flächen hier glatt zu machen. Man sieht hier schon, das wird viel weicher, wenn man da drüber pinselt. Ja. Das ist aber Fleißaufgabe, die kann man da machen. Ja. Ich mache jetzt hier bloß eine Kleinigkeit. Ich runde da die paar Ecken. So, jetzt hat man relativ viele Punkte. Und die muss man reduzieren, sage ich jetzt einfach mal. In diesen Gittereinstellungen hier gibt es diese Dezimation, heißt es, Decimation. Wenn man hier sein Gitter anwählt und drückt jetzt hier auf Decimate drauf, sieht man, dass dieses Gitter immer feiner wird. So. Und dementsprechend, wenn man das jetzt hier so anschaut, kann man sich überlegen, welche Verfeinerungsstufe man wählt. Ich sage mal, das da müsste langen. Und dann kann man wieder diese UV-Map entpacken. Und so schaut jetzt diese UV-Map aus für dieses Wort. Und das schicken wir jetzt mal nach Procreate. Ja. Export, OBJ, Procreate. Und jetzt müsste hier in der Galerie dieses Beispielwort aufleuchten. Was es auch tut. Nun gut, wir können jetzt da überall drauf rummalen. Und bis wir happy sind. Und jetzt kann man das wieder nutzen, indem dass man diese Belichtungsumgebung ändert und den Hintergrund durchsichtig macht, transparent. Und jetzt bringt man sein Bildchen hier in
in die geeignete Position und teilt es als PNG. Ich kann es jetzt kopieren, gehe in meine Galerie, erstelle eine neue Leinwand, wische mit 3 Fingern und füge dieses PNG ein. Man sieht jetzt hier, ja, anscheinend hat da der Bildschirm irgendwas abgeschnitten, aber es ist hier. Genau. Ich schaue mal. Ja, man sieht es da. Die kopieren. Ich gehe mal da wieder raus. Man sieht jetzt hier da in diesen kleinen Bildchen hier, dass das in das Rechteck hier reingehen muss. Also das hat anscheinend hier was damit zu tun. So. Nun gut. So funktioniert die Sache. Mehr im nächsten Video. Tschüss.